Schaufel sofort den Sand zurück, du Schwein. Aber ich bin doch der Sandmännchen. Ich brauch den Sand für die Kinder. Verschwinde, sonst kriegst du ein paar in die Fresse. Das ist nicht fair. Ich muss den Kindern doch Sand in die Augen streuen. Du bist wohl verrückt geworden. Hier scheißen die Katzen rein und das willst du den Kindern in die Augen streuen. Ich zeig dir an, du Verbrecher, Zwerg. Damit rauben sie mir meine Existenz. Ich komme seit 3000 Jahren an diesen Sandkasten und es gab noch nie Beschwerden. Das ist mir wurscht egal. Ich zähle jetzt bis drei und dann bis sofort, sonst brauche ich dir die Röbe weg. Sie sind ein ganz, ganz böser Mann. So, fertig.